Bonjour à tous et bienvenue sur Mosaïque Cristal. Voici le résumé de l'actu du jour. 3 nouveaux juges au tribunal judiciaire de Sarreguemines qui a fait sa rentrée avec des résolutions concernant les violences conjugales et intrafamiliales, les trafics de stupéfiants et la justice de proximité. L'association mosellane d'économie montagnarde et la communauté de communes du Pays de Bitche ont signé une convention de partenariat pour le marché paysan organisé le 10 octobre à Meisenthal. Clap de fin pour Angela Merkel. L'élection nationale a lieu dimanche en Allemagne. 60 millions d'électeurs allemands sont appelés à désigner leurs représentants au Bundestag, l'Assemblée nationale allemande, qui élira ensuite la nouvelle chancelière ou le nouveau chancelier. Un double champion paralympique à la rencontre des écoliers. Nicolas Pfeiffer a partagé un moment avec les élèves de l'école de la montagne supérieure à Sarreguemines. À peine rentré de Tokyo, il s'envole demain pour la Coupe du Monde par équipe en Sardaigne. Et aujourd'hui, vous avez aussi rendez-vous avec notre premier numéro de Café Krenzel, notre nouvelle émission en plate. Côté actu, on commence avec des chiffres. Si la situation sanitaire s'améliore en Moselle, à l'échelle locale, une hausse est à noter. À Sarreguemines, à l'hôpital Robert Pax, 6 patients Covid sont hospitalisés, dont 4 en réanimation, soit 3 de plus qu'au début du mois. En revanche, seuls 10 tests sont revenus positifs sur 470 réalisés. Ces données sont arrêtées au mardi 21 septembre. Et puis concernant les centres de vaccination qui sont loin d'être pris d'assaut, les horaires seront réduits à partir de lundi. Vous pourrez vous faire vacciner au CHS de Sarreguemines les lundis et samedis de 9h à 16h30 ainsi que les mercredis de 13h30 à 20h avec ou sans rendez-vous. Le centre de vaccination de Bitche sera lui accessible les lundis, mercredis et vendredis de 9h à 16h. Le tribunal judiciaire de Sarreguemines a fait sa rentrée. Chaque année, c'est l'occasion de présenter de manière officielle les nouveaux juges qu'il compose. C'est aussi le moment de faire part des principaux projets. Reportage de Marie-Morgane Pires. Voici Nicoline Tourté, Nathalie Esselin-Leloup et Najib Smaili. Les 3 juges ont rejoint le tribunal judiciaire de Sarreguemines. Ils viennent donc compléter l'effectif composé d'une vingtaine de magistrats du siège et du parquet. Ils ont été présentés officiellement lors d'une audience solennelle ce jeudi face à des élus, des représentants de la loi et des acteurs locaux. Il est important que ces juges puissent être connus et que la justice s'ouvre vers la société pour que les citoyens qui s'apprêtent, le cas échéant, à être jugés par certains de ces représentants et de certains de ces acteurs sachent à qui ils ont affaire. Les présentations effectuées, cette rentrée était aussi l'occasion pour le procureur et la présidente du tribunal judiciaire de faire part de leurs résolutions. La première concerne le traitement des violences conjugales et intrafamiliales. Qui sont l'objet d'une priorité absolue de la part du gouvernement qui trouve déjà à se décliner au tribunal judiciaire de Sarreguemines. Second point important, la justice de proximité, pénale et civile, qui a pour but de diminuer le stock des dossiers en cours, ainsi que le délai de traitement des affaires. Un ensemble d'outils destinés à rapprocher le justiciable de la justice, ou d'ailleurs de faire le chemin inverse, de rapprocher la justice du justiciable, en essayant autant qu'il est possible, par exemple, de garantir des délais assez brefs de comparution devant la justice. Le procureur a également évoqué sa volonté de lutter contre les trafics de stupéfiants, en proposant notamment davantage de moyens juridiques aux forces de l'ordre. Après le lancement de la 2e édition des chéquiers J'achète Bitcherland, la communauté de communes du Pays de Bitche a officialisé un partenariat avec l'AMEM, l'association mosellane d'économie montagnarde. Il s'agit d'une convention pour le marché paysan organisé le 10 octobre prochain à Meisenthal. En quoi consiste ce partenariat? Élément de réponse dans ce reportage signé David Aurès. Une cérémonie des plus officielles. Mercredi soir, la communauté de communes du Pays de Bitche signait une convention de partenariat avec l'AMEM, l'association mosellane d'économie montagnarde. L'objet de cette convention, le marché paysan prévu le 10 octobre à Meisenthal. Cette convention qui va permettre à Moselle Attractivité d'être à nos côtés est nécessaire naturellement pour organiser cet événementiel à Meisenthal. La collectivité met le site verrier à disposition de l'AMEM. Le marché paysan est un rendez-vous récurrent du territoire qui réunit artisans et producteurs. Parmi eux, il y a des habitués comme la fromagerie des Prés de Haute-Villers et le verger Fromols d'Ormersvillers. Ça nous rapporte de nous faire connaître encore, parce que c'est vrai qu'il y a quand même des clients qui ne connaissent pas encore vraiment la fromagerie des Prés. L'AMEM nous permet effectivement de nous retrouver à plusieurs producteurs, proposer différents marchés avec des produits aussi divers que variés et en des points du Bitcherland totalement différents.
Le budget de l'AMEM s'élève à 158 000 €, dont 40 000 sont dédiés à la communication. L'association à but non lucratif est financée principalement par le conseil départemental. Son bureau est composé de plusieurs élus. David Suc en est le président. Ne pouvant signer la convention pour les deux parties, c'est son deuxième vice-président Benoît Kiffer qui représentait la collectivité. Une double casquette que le président assume. Ce sont les 54 élus départementaux qui m'ont désigné comme leur représentant à l'AMEM. Et à l'unanimité des membres de l'AMEM, j'ai été élu président. Je crois qu'on a là la conjugaison d'un certain nombre de responsabilités qui concourent au même objectif. Soutenir la Moselle, soutenir le territoire rural et soutenir l'économie de proximité. Pour l'instant, aucune autre convention n'est prévue pour un marché futur. À l'origine, le marché paysan organisé à Meisenthal devait se tenir à Sarreguemines, mais la ville a mis fin à son partenariat avec l'association. La gestion du marché sarregueminois relève désormais de la communauté d'agglomération. Deux marchés auront donc lieu le même jour, Meisenthal, Sarreguemines ou les deux, à vous de choisir. Et pour rappel, le prochain marché paysan de l'AMEM aura lieu au Jardin pour la Paix de Bitche dimanche 3 octobre, avec aussi au programme la traditionnelle transhumance des moutons. Politique chez nos voisins, c'est la fin de l'ère Merkel. Ce dimanche, on vote en Allemagne et ce sont des élections particulières. Après 16 ans au pouvoir, Angela Merkel va laisser sa place à un nouveau chancelier ou une nouvelle chancelière. Un changement de taille pour 83 millions d'Allemands. Immersion à Saarbrück pour savoir ce qu'en pensent nos voisins sarrois. Comme le reste de l'Allemagne, le centre-ville de Saarbrück est plein d'affiches pour différents partis. Dans quelques jours, la plupart des habitants va pouvoir participer aux élections nationales allemandes. C'est la première fois depuis 2005 qu'il y aura également un nouveau chancelier ou une nouvelle chancelière. Pour certains, c'est un changement bien nécessaire. Oh, ich sehne den Zeitpunkt herbei. Ich finde, 16 Jahre sind einfach zu lang. Also ich würde die Legislatur auf 2 Perioden begrenzen, wenn ich was zu entscheiden hätte. Das reicht. Dann ein neues Gesicht, neue Ideen. Ja, ich denke, die Menschen wollen jetzt eine Veränderung. 16 Jahre vor Merkel, das Land, die hat uns in einen Stillstand geführt. Aber der Deutsche muss auch bereit sein, den Wechsel zu wollen und was Neues zu wollen. Plusieurs représentants de la génération plus jeune sont un peu plus hésitants. Le temps de leur vie, ils n'ont jamais connu un autre chancelier qu'Angela Merkel. Ich will halt schon, dass hier nicht alles in Chaos gerät, aber ja, wenn es so bleibt, wie es ist, finde ich es ganz gut. Ja, es ist jetzt halt immer noch so eine Unentschlossenheit und ich sage mal, wir haben jetzt durch Angela Merkel so lange jetzt in Frieden gelebt, gut in Deutschland und ja. Also ja schon, ich will jetzt nicht, dass irgendein Depp sich auf diesen Platz setzt. Es soll schon einer sein, der auch Erfahrung oder weiß, was er da macht. Also ja, das wäre schon wichtig. Jetzt mit den neuen Bundeskanzlerwahlen, ich weiß nicht, da sagt mir jetzt keiner wirklich zu, aber wird halt geschaut. Cette année, il y a 3 candidats qui aimeraient devenir chancelier. Armin Laschet, le successeur d'Angela Merkel pour la CDU, Annalena Baerbock du parti écologiste Die Grünen et Olaf Scholz des sociodémocrates de la SPD. Sur la question de qui d'entre eux va probablement gagner l'élection ce dimanche, les réponses ne sont pas très différentes. Ich denke, die Baerbock nicht. Also, das ist meine Meinung. Ich denke entweder Scholz oder Laschet. Baerbock hat nach meiner Ansicht keine Chance mehr. Vielleicht Scholz, aber ja. Ich denke, der Herr Scholz von der SPD. Ich glaube, fast Scholz wird's. Ich glaube es. D'après des sondages, plus d'un tiers des Allemands ne sait pas encore pour qui voter dans quelques jours. Les habitants de Saarbrück ont une explication. Ils critiquent les programmes électoraux des partis. Weil sich vieles überschneidet. Man weiß ja erst am Ende, was rauskommt. Gut, es überschneidet sich halt in vieler Hinsicht. Ne? Es gibt so wenig Unterschiede inzwischen, sodass man also oft gezwungen ist, das kleinere Übel zu wählen. Die Programme gefallen mir eigentlich alle nicht. Ich wähle das kleinste Übel für mich. Réponse à toutes ces questions dimanche. Et voilà, c'était le point de vue de quelques Sarrois sur l'élection de dimanche. En Allemagne, 60,4 millions d'habitants ont le droit de vote, dont environ 700 000 en Sarre. Dimanche, ils voteront, mais ils n'éliront pas leur nouveau chancelier au suffrage direct. Comment fonctionne ce scrutin ? L'Allemagne étant un État fédéral, les élections nationales sont réparties sur les 16 Länder et le mode d'attribution des sièges est très particulier. Alors voici un tuto pour tout comprendre.
Il y a des élections nationales tous les 4 ans en Allemagne. L'Assemblée nationale allemande, le Bundestag, est composée de 598 sièges au minimum. Concrètement, il faut cocher 2 cases sur le bulletin de vote. La première pour le candidat et la seconde pour le parti. La moitié des 598 sièges, soit 299, est occupée par des candidats directs. Chacun représente une circonscription. Il y a donc 299 circonscriptions, appelées Wahlkreise. Grâce à ce système, chaque circonscription est sûre d'être représentée dans l'Assemblée. Pour élire les sièges restants, on procède d'une autre façon. On ne vote plus pour un candidat d'une circonscription, on vote pour la liste d'un parti dans chaque land. Le vote du parti définit la répartition des rapports de force dans l'Assemblée. Il faut avoir au moins 5% des voix pour être admis. Le nombre de sièges n'est pas fixe et calculé de façon proportionnelle. Depuis l'élection en 2017, par exemple, le Bundestag compte 709 sièges. En 2013, c'était 631. Avec ce système électoral, c'est très compliqué pour un parti d'avoir une majorité absolue. La création du gouvernement est donc basée sur des coalitions entre différents partis. La population a donc élu l'Assemblée, mais c'est l'Assemblée qui élit ensuite le chancelier. Le chancelier n'est donc pas élu en direct par la population. Quelques images maintenant de notre champion sarregueminois. Une belle rencontre a eu lieu dans la cour de l'école de la Montagne Supérieure à Sarreguemines. Le double champion paralympique de tennis en double, Nicolas Pfeiffer, a partagé un moment avec les élèves. Ils lui ont offert un chaleureux accueil et c'était aussi l'occasion d'échanger autour du thème du handicap. Voici les images de Thibaut Desmerly. C'est avec les bras pleins de surprise et le sourire aux lèvres que les maternelles et les primaires de l'école Montagne Supérieure accueillent le tennisman Nicolas Pfeiffer. Les jeunes supporters ont félicité le double champion paralympique pour sa médaille d'or reçue à Tokyo. C'était l'occasion pour le sportif de témoigner de son parcours. Ça fait super plaisir, franchement ça fait chaud au cœur et puis après c'est bien aussi pour le monde du handicap de retransmettre un peu aux jeunes un battage comme ça, de leur transmettre que malgré un handicap on peut aller chercher une médaille d'or. En plus de cet échange, des élèves venus de l'étranger, scolarisés au collège Jean Jaurès, ont proposé une lecture d'album jeunesse qui traite de la thématique du handicap. C'est avec cette belle rencontre en tête que Nicolas Pfeiffer partira ce samedi pour la Coupe du Monde par équipe en Sardaigne. On passe à l'actualité du groupement 3S. Pour l'édition du mois de septembre, nous avons assisté à la rentrée des judokas du club Les 4S à Sarreguemines et nous sommes allés faire un tour au restaurant de l'ESAT La Ruche où on cuisine désormais uniquement des produits frais et locaux. Regardez. Bonjour à tous, bienvenue dans ce nouveau JT3S. Pour cette édition, nous avons assisté à la reprise des entraînements pour les 17 judokas du club Les 4S, l'unique club de judo adapté de la région. Il est composé de personnes prises en charge par le groupement 3S ou venues de l'extérieur. Pour elles, le judo est un apport bénéfique. Il permet de travailler la motricité, de gagner en autonomie et de combattre l'appréhension de la chute. S'ils tombent, du coup, grâce au judo, ils ont appris à chuter. Je ne vous dis pas que s'ils tombent sur le bitume, ils ne se feront pas mal, mais au moins, ils se feront moins de traumatisme si c'est qu'au niveau de la tête, puisqu'ils auront appris à tomber en retenant leur tête. Le judo est un sport difficile, il faut retenir des termes en japonais et les règles sont nombreuses. Cela n'effraie pas nos sportifs qui apprennent et progressent après chaque entraînement. Sur le tatami, chacun est l'égal de l'autre et apporte quelque chose à son partenaire. Ici, une main au niveau de son cou, d'accord ? J'apprends beaucoup avec eux parce que leur affection qu'ils donnent et leur amour qu'ils nous donnent à nous, parce qu'ils sont très proches de nous, ils sont très reconnaissants et donc des fois c'est touchant. Cette année marque les 10 ans du club. Le président espère rapidement remettre en place les entraînements en commun avec le club de Großbliederstroff. Cette collaboration permet aux judokas des 4S de pratiquer avec les judokas valides.
Depuis le 1er août, l'atelier restauration du Pôle Travail change de fournisseur. Les restaurants de l'ESAT-La-Ruche et de l'ESAT-L'Éventail cuisinent désormais 100% de produits frais et de saison venant de producteurs locaux. Ça vise tout simplement à améliorer de manière continue la qualité de la restauration, le service des repas et de parfaire complètement la satisfaction de nos clients. Clients internes que sont les foyers, mais aussi surtout nos travailleurs qui prennent quotidiennement leur repas, mais également les clients externes que vous pouvez voir derrière moi. Chaque jour, 300 à 400 repas sont préparés par les 15 travailleurs de l'ESAT-La-Ruche. Le premier poste commence à 6h30 le matin. Sous les ordres des 4 encadrants et du chef Armando, chacun effectue ses tâches avec minutie. Aujourd'hui, c'est saumon au menu. Il faut donc préparer le poisson frais, livré le matin. Notre but, c'est de travailler le produit entier, c'est-à-dire de ne rien jeter. Ce sera un produit qui va être des arêtes mains. Et grâce à ces arêtes, on va pouvoir faire un fumet de poisson qui va servir à faire la sauce. Grâce à la peau, on va pouvoir faire des chips, etc. C'est vraiment travailler tout le produit. Pour les cuisiniers, cette nouvelle façon de travailler est beaucoup plus intéressante. Ça change, c'est d'autres produits, c'est d'autres nouveautés, c'est une bonne qualité pour que les clients ils soient satisfaits. Et puis nous aussi, ça nous fait plaisir de cuisiner avec des produits frais. Ils sont une centaine de clients à venir déjeuner à la Ruche Gourmande chaque jour. Le restaurant propose toujours ses menus à emporter et les prix n'ont pas changé. Un menu coûte toujours 9,50 €. Et c'est la fin de ce JT3S. Merci beaucoup de l'avoir suivi. Retrouvez un nouveau numéro le mois prochain. Ne manquez pas dans un instant notre nouvelle émission en plate Café Krenzel. C'est juste après les prévisions de Météo France pour demain. Retrouvez votre programme avec le Crédit Mutuel, partenaire des grands événements de votre région. Une banque qui appartient à ses clients, ça change tout. Bonjour tout le monde, la journée de demain sera bien ensoleillée malgré quelques passages nuageux. Mais de petites averses sont quand même attendues dans la nuit. Côté température, les minimales seront moins fraîches que les jours précédents avec 13 à 14 degrés en matinée et 23 à 25 degrés pour le reste de la journée. Demain, nous fêtons les Hermann et il fera jour de 7h22 à 19h23. Passez tous une agréable journée en notre compagnie et à demain. C'était votre programme avec le Crédit Mutuel, partenaire des grands événements de votre région. Une banque qui appartient à ses clients, ça change tout. À partir du 1er novembre, nouvelle réglementation pneus hiver. Faites confiance à Speedy. Pour vos pneus, faites confiance à Speedy, 34 rue Maréchal Foch à Sarreguemines. C'est le mois anniversaire chez Cuisine Schmitt Sarreguemines. Jusqu'au 30 septembre, des cadeaux comme s'il en pleuvait. Pour l'achat d'une cuisine équipée, les tiroirs à l'anglaise vous sont offerts. Mais ce n'est pas tout, bénéficiez de super prix sur l'électroménager. Et encore plus fou, nous vous offrons jusqu'à 1 000 € sur votre projet. Et en ce moment, découvrez notre grand jeu concours sur notre page Facebook. Rendez-vous vite en magasin. Les appareils auditifs ne sont pas très discrets, pas esthétiques. Par le passé, c'était vrai. Avant, on avait des systèmes comme celui-ci. Maintenant, on a l'intra-auriculaire qui va se nicher totalement dans le conduit auditif et le micro-contour. Je vais vous le mettre pour le prouver. Hop. Voilà. On ne peut pas dire que c'est pas discret. Alors je sais pas vous, mais j'en ai vraiment ma dose de ce Covid. Oh non, tu peux pas faire cette blague. Allez, je valide. Mais ça va, toi t'es comme moi, t'es vacciné. Mais tu me diras, mais comment ne pas se faire vacciner aujourd'hui quoi? C'est tellement important. Ben, perso j'hésite encore. T'es sérieuse? Franchement je préfère attendre. Attendre quoi? D'être hospitalisé? Eh oh, doucement là, hein. Moi je la comprends. Moi non plus je le connais pas ce vaccin. Par contre les conséquences du Covid on commence à bien les connaître. Et depuis trop longtemps même. Bah j'avoue moi aussi j'hésite hein. Mais à mon âge, c'est quoi les risques de me retrouver à l'hôpital? Tout le monde peut se retrouver à l'hôpital. La question c'est pas seulement de te protéger toi mais aussi les autres. Merci, c'est important aussi les autres. Entre nous, est-ce qu'on est sûr qu'il nous protège vraiment ce vaccin? Grave. Ah, c'est vrai ça. Est-ce qu'il est vraiment efficace ce vaccin? On peut débattre de tout, sauf des chiffres. Aujourd'hui en France, 8 personnes sur 10 hospitalisées à cause du Covid ne sont pas vaccinées. Tous vaccinés, tous protégés.
Et maintenant, Café Krenzel, c'est l'une des grandes nouveautés de la rentrée sur Mosaïque Cristal. Le moment du goûter est une tradition locale. Café Krenzel vous invite à la table de nos 4 joyeux lurons. Suzanne, Martine, Bertrand et Sébastien garantissent de joyeuses retrouvailles avec fou rire et moments culturels inédits. C'est une émission 100% en plate. La première a été tournée en public à Calouze. Je vous laisse savourer en vous souhaitant déjà un très bon week-end. Kommen zum Café Krenzel. Ja, ich komm. Oh je, wie viel Uhr haben wir dann schon? Bertrand, aber zum letzten Mal, ne? Hoffentlich hat es keinen Käsekuchen diesmal. Bonjour, liebe Zuschauer. Hey Bertrand, wo bist du denn? Bonjour, meine lieben Gäste. Heute haben wir etwas Neues. Wir haben Publikum und direkt. Also euch in der nächsten Sendung dürfen euch einladen bei uns. Bonjour, liebes Publikum daheim. Machen es euch gemütlich. Wir haben ein schönes Programm. Heute haben wir es schon verstanden. Der Sebastian hat ja den Hund mitgebracht. Und es geht um Vieh. Ja. Wie heißt denn der Hund? Das ist der Lexi, aber wir rufen ihn Lex. Lex. Also heute haben wir keinen Namen, der mit L anfängt. Unser Namensstar ist heute ein Name mit M. Der Namensstar. Unser Namensstar ist heute Mathieu. Ach, natürlich kenne ich schon Mathieu. Ist da Mathieu im Publikum? Ne? Also, das sind ja nur Mädchen, ja? Fast nur Mädchen. 3 Männer haben wir. Und wir haben auch noch einen Gast heute bei uns. Und der heißt nicht Mathieu, der heißt Claude. Bonjour Claude. Bonjour. Wir freuen uns, dass wir in Calouze heute bei dir dürfen sind. Ne? Schön so. Du bist unser Ehrengast, gell? Und der Lexi natürlich auch. Ja, natürlich. Vergesse mich nicht. Also, der Name war in den 60er und 80er Jahren sehr berühmt und da war richtig so Highlight. Heute ist noch gerade so Matteo als Name. Oder Matt. Ja, oder Matt. Wir gehen mal schauen, ob die Leute draußen auf der Straße auch da ihre Meinung haben über das Vieh und was die für Namen an ihr Vieh geben, gell? Ja, wir haben Hund, Katze, sogar Mies. Aber fremde Mies. Mascha, komm. Wir hängen am Vieh. Voilà, das Vieh, das wir gewöhnlich haben, ist Vieh, das andere nicht gewählt haben. Voilà. Die haben wir rekuperiert in Association oder Centre-Käse und so weiter. Hänkle, Hase, Geiße, Schäf, 3 und das alles für die Jungen. Ich fütter sie. Ja, alles, was der Papa macht. Ein Hund, eine Hase, Katze haben da bestimmt auch ein Stück Vieh daheim. Was haben wir denn und warum? Was machen wir denn mit dem Vieh? Haben wir gar kein Stück Vieh daheim. Warum? Par envie, keine Lust. Schon 3 Hasen daheim, die sind schon richtig dick. Gell? Und wenn die richtig gut dick sind, die werden in der Pfanne gekocht und mit ein Stück Vin Blanc und nachher gehen wir in Familie essen. Ja, du hast keinen Hase, falls du Streichel genommen und du hast Hase nur für Essen, ne? Ja, nur für Essen und ich bei der Kopping gekauft. Ja, 3 Hase, die sind schon geschlagen, die liegen in der Frigo schon. Ein Hund? Wo will ich gerne Hund haben, weil er ja lieb ist. Und dann bist du nicht allein. Voilà. So so etwas, ne? Das ist vraiment schön, also ein richtiger Kompaniehund. Genau. Da huckt mir im Kanapé wie ich. Ja, ich habe noch eine Katze daheim, ja, die wird gestreicht, ja, und bei der ich nicht zu für esse. Ja. Das ist unsere Katze, das ist eine Liebe. Ja. Der Pupui heißt die. Pupui. Und ich habe noch eine Frau und eine Tochter daheim. Also da haben wir ja gerade von allen Namen und dann haben Sie gemerkt, liebe Zuschauer, wir haben da Vieh, wo nur Animaux de Compagnie sind und dann haben wir noch Vieh, natürlich, ja, wo nützliche sind, gell? Wo in der Pfanne kommt, gell? Wo in der Pfanne kommt, muss ich sagen. Ne? Bertrand, hast du Vieh daheim? Ich habe leider kein Stück Vieh mehr, aber früher habe ich selber eine Kuh gehabt. Oh. Ah ja, die hat Mignon gehasst. Das Problem, die Mignon ist halt auch in der Pfanne gekommen. Martin, hast du auch
Katze oder Hund? Ich habe immer Katze gehabt, aber wo die letzte gestorben ist, haben wir keine mehr geholt, denn ich bin jetzt schon ein paar Jahre allergisch auf die Katze und den Hund. Aber ich glaube es oder nicht, wenn wir jetzt angehen und da ist eine Katze oder ein Hund, wir gucken alle am Tisch. Wo kommt der Hund oder die Katze an meine Füße? Natürlich. Die weiß es, dass du allergisch bist, gell? Claude, hast du auch ein Vieh daheim? Ja, Vieh nicht, aber Fisch haben wir. Fisch hast du? Ja, aber nicht im Aquarium, du, Nein, im Bassin. Aber nur so rote, ne? Kleine rote ja, Fisch. Kleine rote, für das Pläsier. Pläsier. Und du hast natürlich einen Hund, aber wie nett das da ist. Ein Leiter auf dem Tisch. Sieht, dass ich wie mein kleiner Bub, weißt, der kriegt alles, der geht überall mit. Da auf der Erde wird am Radio heuerst manchmal Bälle, weißt. Aber das ist wie ein kleiner Baby für mich. Ich brav. Ich brav, also, das schickst dich, gell? Lex, du bist ein braver Hund. Ja. Ich muss sagen, ich miet wie Hund. Ja. So, also der Raymond Collin, der hat da auch seine Meinung. In der Welt ist verrückt über das Vieh und über das Essen. Die Welt ist verrückt. Wer hat das nicht schon einmal gesagt? Ich auch. Aber noch nie ist mir so aufgefallen und so wahr war, wie noch gar nicht so lang. Da war ich im Supermarché gewesen, da in Bitsch, und habe Krokettchen gekauft für unser Bello. Und wie ich aus dem Geschäft rausgehe, ich mit dem Päckl da an, denke ich, na, wenn jetzt die Naboppe da wäre, der hätte jetzt eigentlich ans Hirn geschlagen. Wer hätte dann vor 50 Jahren, ja, vor 20 Jahren noch gedenkt, extra Fresse kaufen für einen Hund oder für eine Katze? Das jetzt ja gar nicht gibt, das ist ja einem gar nicht in den Kopf gekommen. Wenn die haben wollen, Fleisch haben, und da haben sie sich keine Mies fangen, die haben wir auch gehabt, nicht? Und der Hund, zieht dass die Hund sind, haben die noch immer das Fressen gehabt, das heißt die Reste vom Essen von ihrem Meister. Und das ist schon Jahrtausende, wo das so geht. Und das ist noch gar nicht so schlecht gekommen. Nicht? Und jetzt auf einmal kommt da ganz gescheite Tierarzt daher mit dem weißen Kittel und die sagen, Achtung, Achtung, eure Reste sind gut für euch, aber nicht für den Hund. Nein, da sind nicht genug Vitamine drin. Da müssen noch Karotten und Kruten drin sein und das muss alles lyophilisiert werden und nachher erst keine Erdis ihrem Hund geben. Stelle ich mal so etwas vor. Jetzt sind wir so weit, dass wir unsere guten Reste vom Tisch in die Pubel schmissen und wir kaufen extra Fresse für unsere Möbel. Wenn dann müssen jetzt arme Affen in Afrika und arme Kängurus in Australien sterben, dass unsere reichen Hunde leben können. Die Welt ist doch verrückt. Nur etwas. Wenn ihr an einen Hund denkt, denken ihr nie allein an einen Hund. Es ist etwas, was zum Hund passt. Das ist ein Knurren. Und die zwei Bilder, die gehen so gut zusammen, dass es sogar Sprichwörter gibt hat darüber. Man sagt, gib dem Hund eine Knurre, dass er ein bisschen Knurre hat. In der Zeit ist er ruhig. Das sagt man eigentlich für Hund und für Menschen. Nicht? Man sagt dann noch, hol ja immer Hund eine Knurre nicht weg, sonst wird er widig und so wieder. Nicht? Aber dieselben Tierärzte in ihrer Wiesekittel haben gesagt, Achtung, die Knurre sind nicht gut für die Hunde. No. Die Hunde können die Knochen nicht verdauen. Stell euch vor, tausende Jahre lang haben die Hunde Knochen gefressen und haben gar nicht gewusst, dass sie es nicht verdauen können. Merci, Raymond, dass wir gut gelacht haben. Ja, die Welt ist verrückt. Die Welt ist verrückt. Gehst du dein Bello da auch Knochen?
Ah ja, ich bin auch so verrückt, was will ich? Ich gehe noch extra noch, der kriegt noch extra eine Sort, weißt du, Estomac difficile oder was weiß ich. Der kriegt alles noch geweiht, 60 Gramm morgens, 60 Gramm abends und für mich nur mal, ich will ja nichts. Dann kriegt er so Krokette und weil ich weiß, dass er ein bisschen schnägig ist, kriegt er noch ein bisschen Pate dazu gemischt, aber alles in das 60 Gramm. 60 Gramm? Oh, und Bertrand, kriegst du auch 60 Gramm jeden Tag? Hoffentlich kriege ich ein bisschen mehr, weil dann müsste ich ja hungern mit dem. Also da komme ich gar nicht drüber. Also du isst immer noch rohes Fleisch oder richtiges Fleisch im Teller? Ja, bitte, ja. Claude, weißt du das noch, dass man früher immer die Reste im Hund gehen hat und so? Auf jeden Fall. Die haben sonst nichts gekriegt. Noch Milch. Milch, wenn Gemulk war echt und die Hunde und die Katzen, die haben noch Milch gekriegt. Und der Rest haben sie sich selber suchen gehen. Ja. So wie der Mies, gell? Ja, natürlich. Und Martin, deine Reste, was machst du jetzt? Machst du die in die Puppe? Ich mache sie in der Puppe. Aber ich sehe, das ist viel einfacher, um Mund zu kochen, wie um Hund zu kochen, gell? Ja, einfach gut in den Mund. Ja. Martin, du hast da noch einen Witz, gell? Ah ja, ich habe einen Witz da für den kleinen Matteo und seinen Hund. Also der Matteo ist mit seinem Hund zu der Oma gegangen. Die Oma war in der Küche, die hat da Konfitüre gekocht. Und dann schnappt der Matteo ein Stück Zucker und gibt sie dem Hund. Und dann sagt er, Oma, schau mal, wie der Hund froh ist mit dem Stück Zucker. Hast du gesehen, wie der jetzt den Schwanz fackelt? Der hört ja gar nicht mehr auf. Und dann sagt die Oma, oh, gib doch dem Opa auch 2 Stücker. Also, das ist ja als eine Neuigkeit, die kennt man fast in der Zeitung schreiben, gell? Sebastian, du hast uns heute die Zeitungsrätsch mitgebracht, gell? Susanne, wir reden über die Bauernmärkte, weil das ist ein bisschen Tendance so aktuell, gell? Waren dann da vor kurzem so Bauernmärkte gewesen? Immer mit dem Korb da. So kenne ich dich, Susanne. Und schon gedenkt, wir reden von etwas Positives, natürlich rund um Essen, gell? Ja. Da Anfangs Oktober, am 3. Oktober gibt es einer in Bitsch und am 10. Oktober gibt es einer in Sagemin. So, also stell euch vor, ihr könnt da durch die Allee da spazieren, was kann man da gut kaufen? Natürlich Wurst, Brot, was zu trinken. Das ist immer so ein schöner Sonntag. Jetzt gibt es noch ein bisschen Sonne, es ist noch nicht so kalt. Das ist so für mich immer so eine kleine Idee de Sortie. Bertrand, die Differenz ist um einen normalen Markt oder ein Jahrmarkt oder ein Bauernmarkt, ist ja, dass da fast nur Essen gibt, genau, und eigene Produktion auf jeden Fall. Genau, Bio sowieso. Also das meiste ist Bio sowieso. Also das ist immer von der Eck? Ja, vom Eck. Also ich finde das richtig super. Das heißt das, dass man immer wieder jetzt endlich seine eigenen Produkte kaufen kann oder produzieren kann. Oder wenn man keinen Garten hat, kann man halt auf so einen Markt gehen. Das finde ich wunderbar. Da ist immer Animation, weißt du? Da hast du gesehen, so Schäfe oder Gänse, die da rumlaufen. Gell? Ich meine natürlich die Vieh, nicht die Frauen. Claude, nimmst du da auch immer die Frau an der Hand und sagst, komm, wir gehen auf den Markt, wenn der Biomarkt ist? Nicht so viel. Wir gehen das mal, aber nicht so oft. Hey Martin, da gibt es sogar Produkte von die Hohe, gell? Auf dem Markt. Auf dem Markt, ja, vielleicht. Ja, weil heute bin ich dumm dran, ich habe es vergessen, ich habe es eingepackt daheim. Auf die Hohe. Das macht nichts. Martin, gehst du da auch auf? Ja, ich gehe an, dann kaufe ich immer gute Wurst, guter Käse, Honig. Das letzte habe ich Quetschenschläge gekauft. Fein. Also zu dem Essen gibt es ja natürlich noch Kultur, wo man auch essen kann. Also, gell? Der Bertrand und ich, wir arbeiten ja in der Mediathek. Ja. Und in der Mediathek haben wir da in dem Monat Oktober ein interessantes Programm. Das heißt Moselle Déraciné. Wir dürfen ja jetzt endlich wieder eine Nuss nach dem ganzen Jahr da. Das sind wir noch drüber. Also die Ausstellung ist in Alve. Ja. Und da gibt es auch natürlich Filme und Spektakel in Rämeringen, in Püttlingen und in Alve. Genau. Und am Freitag, der 15. Oktober, können wir in die Mediathek kommen. Da ist eine Konferenz, ganz interessant, gell?
Die Zeiten von Sellemalzeit, Bertrand, da hast du uns ein Foto mitgebracht. Und das war aber noch vor der Mosel-Deracine, gell? Ein ganz, ganz altes Foto. Martin, was meinst du, um was es da geht auf dem Foto da von Bertrand Heid? Ein altes Foto? Ja, ich weiß nicht, vielleicht Mike. Oh, da ist was. Ja. Ein Bauernmarkt? Nee, noch nicht einmal. Nur noch mal richtig. Ganz da hinten. Ganz da hinten. Vakierb. Maikäferfest? Auch nicht. Auch nicht. Nur noch mal da. Tour de France ist durch Kaluze. Der Veloclub. Ja. Veloclub von Kaluze. Hinten dran sieht man die Pompier in der Uniform. Nur mal. Auf dem Bild sind über 300 Personen von Kaluze damals. Man kann es gut erkennen, gell? Ja. Das ist ein klares Bild. Das ist ein Bild von 1929. Wow. 1560? Lohne mal, wie genau und wie schön das Bild ist. Ist das ein großes Foto? Das Bild ist so groß wie eine Postkarte. Und dort oben hat man damals gehabt, die Glockenweih. Also 1929, nach dem Ersten Weltkrieg, hat Kaluze erst 1929 seine Glocke wieder gekriegt. Und 3 Glocken haben sie damals gekriegt. Und da haben sie so schöne Bilder gemacht. Das Foto können wir uns bedanken mit der Assoziation von Kaluze. Historik von Kaluze, ja. Ihr dürft auch auf unserer Webseite mal gehen. Da haben wir über 500 Seiten Text und Bilder von früher, was alles da in der Kultur und Geschichte von der Region. Und der Website ist sehr bekannt. Da sind ungefähr 30.000 Personen, die da drauf gehen pro Monat. Das ist einer von den bekanntesten überhaupt in Frankreich. Claude, bist du da in der Assoziation? Jawohl, aber bin ich auch dabei. Machst du auch Foto auf die Webseite? Ja, ich habe schon gemacht. Ich habe schon Kommentare da gemacht und gesagt. Und das sind alles nur alte Fotos, die du noch findest bei den Lied oder bei dir Ja, selbst? wo ich bei den Lied gefunden und Sachen. Ja. Und die machen dann da Linien, dann kann sich jeder lohnen. Kann sich jeder lohnen. Und wenn man sich erkennt, wenn man sagt, oh ja, das war ja die Oma Eugenie, und dann kann man schreiben. Ja. Aber die meisten Fotos, die meisten Lieder sind identifiziert. Da drauf. Ja. Und also wir haben jetzt heute mal ein Foto aus der Schublade mitgebracht. Das ist jetzt kein altes Foto, Claude, aber fast. Also in diesem Foto haben wir heute jetzt mal erstes ein Foto von Martin. Ist das dein Mann, den du da mitgebracht hast, ein Foto? Nee. Wir schauen jetzt mal, was das für ein Foto ist. Hat die große Ohren? Ja. Schon gemeint, du bist allergisch. Ja, aber das ist die heißt Pistache. Das ist das Foto von, das ist die Katze von meiner Petit Fille. Und die ist geboren im Hof in Bitschelund und die wohnt jetzt im Elsass, in Scherwiller, neben Schlittstadt. Voilà. Und die hat gesagt, die will nicht mehr ins Bitschelund kommen. Sebastian, du hast uns auch ein Foto mitgebracht, aber nicht vom Hund. Der mit dem Thema von heute, lohne mal, wie ich das so schön war, früher, lohne mal, mit dem Thema, lohne mal. Das bin ich, gell? Lohne mal, was ich da für dicke Backe gehabt habe. Ne? Und meine Hund, das ist ein kleiner Vogel, das ist der Titi, ich glaube, das ist ein Perruche. Und meine Tante, Mariette, hat gedacht, Sebastian, komm, ich moll dich mal ab, ich mache ein Bild und heb der Titi so fest, 20, 30 Sekunden. Und als ich das Bild gemacht ist, hat der Titi den Kopf hängen gelassen, so fest, habe ich nicht gehebt, dass er nur nicht fortfliegt. Nur mal der Titi. Bertrand, du hast uns da natürlich, also du bist ja unser Historiker, Foto mitgebracht, auch mit Fee. Ja, fast. So, wir schauen mal das Bild. Also das ist das Maikäferfest. Also wie ich gehört habe, man soll ein Foto bringen mit einem Stück Fee. Habe ich nicht so, aber hätte eine Kuh eventuell bringen. Aber wenn wir schon in Kaluze sind, muss man unbedingt um das Maikäferfest doch reden. Und früher haben die Leute doch das Maikäferfest gefeiert. Ja. Und das ist das letzte Bild, letzte Fest 1939. Gerade vor dem Krieg, da sieht man ein paar Einwohner von Kaluze und ein Drill hinten dran und nochmal da rechts französische Soldaten.
Und das waren die, die in der Linie Maginot waren. Also das war jetzt das letzte Fest, Maikäferfest vom Krieg. Also Claude, Maikäfer ist ja ein Stück viel, gell? Ja. Man findet gar nicht mehr so viel. Man findet nicht mehr so viel, Nee. Aber früher. Früher haben wir genug gehabt. Hast du BM geschüttelt, sind sie runtergefallen. Ja. Also ich habe euch auch ein Foto mitgebracht. Ich bin nicht allergisch und ich habe noch immer hingehört. Das ist eigentlich mein 4. Hund. Wahrscheinlich mein letzter, aber der beste. Der heißt Lollipop. Der Lollipop. Das ist auch L, das ist dasselbe Baujahr wie die Belgier da hast gehört. Also ich habe ihn nicht mitgebracht, weil der Min ist ein Profi, der hat mich gekannt, hast du es gesehen? Martin, du hast uns da noch einen Witz mitgebracht. Ja, also das ist ein junger Mann, der hat seinen Führerschein gekriegt und hat das ein E-Auto gekauft. Und dann hat er gesagt, so, jetzt kannst du ins Bitschland machen. Dann sieht er da Hoft, gell, Loder da. Über einmal geht da Henkel über die Straße. Oh je, er kann nicht mehr bremsen, gell. Er fährt das Henkel durch, gell. Dann, was mache ich denn jetzt? Dann halt da. Dann sagt er, ich gehe jetzt durch die Leute da prävenieren. Da ist das Henkel zusammengefahren. Dann geht er mit dem Henkel in der Hand, klingelt, kommt die Bursfrau raus. Dann sagt er, es tut mir leid, gute Frau, aber ich habe da ihr Henkel überfahren, gell. Ich habe nicht mehr keine Bremse, ich habe es nicht früh genug gesehen. Dann lädt die Bursfrau und sagt, nee, guter Mann, das Henkel, das ist nicht unser, denn so flache haben wir kennen. Claude, vielleicht ist das auch passiert mit ihrem Henkel da in Kaluse und nicht mehr finden. Nee, die haben es der Hohn geklaut. Der Hohn, Mitten im Dorf. Mitten im Dorf. In Kaluse haben sie alle will ein paar Henkler und einen Hahn und Hase im Mittendorf. Ja, das ist der Gemeinde, wo das installiert hat. Und so haben Weiher, der Hahn, ist mitten im Nachmittag ist der Hahn geklaut worden. Normalerweise müssen wir doch merken, wo der Hahn ist. Was meine Eltern, weil der Hahn macht doch Kikeriki. Wir haben dann noch ein komisches Ding, das ist auch fast so komisch wie den Henkel, Claude. Aber, das gehen wir mal an. Also das komische Ding, das hat uns der Bertrand heute mitgebracht. Ich sehe, das ist ein uralt Ding, aber ich glaube, das war Vater Lotto. Was Menschen du, Sebastian? Ich meine gerade, das ist La Route de la Fortune, wo da läuft. Ja. Gell? Weil das früher in Kaluse haben sie da Route de la Fortune getreten. Stimmt, ja. Und Cressel. Cressel ja, vielleicht ist Retsch, ja. Retsch, ja. Das ist aber komisch, das ist aber ein großes Loch oben. Ja. Macht sie was Menschen du? Also ich glaube, das ist ein Altding. Also Claude, du weißt doch bestimmt, was das ist. Ja, das ist ein Wonmil. Wonmil. Was macht man denn? Früher ist die Frucht getrescht worden, aber da war sie nicht super gewesen. Ja? Und dann nachher ist sie in die Wonmil geschüttet worden und da sind verschiedene Ausgänge gewesen. Und der erste, da ist die Frucht, die Superfrucht rausgekommen und das zweite ist gewesen, die Frucht, die ein bisschen verschlagen ist. Und die Spreere sind hinten rausgeflogen durch den Wind, wo die Wonmil gemacht hat. Und so. Ja, Bertrand, wie heißt das auf Französisch? Also, das glaube ich eher auch nicht. Tarare. Tarare? Hat er das schon mal gehört? Ich kenne Tartar. Nein, Le Tarare heißt das. Le Tarare. Ja. Oder? Wie schreibt man denn das? Ja, ist wieder ein Wort für das Kabel. Genau. T-A-R-A-Ö. So? Ja. T-A-R-A-Ö. Ich kenne nur einen Arsch wie ein Mundmil. Ja, das wäre ja, weil das Klempel, das ist schon ein großer Wonmil. Wie ein Mähdrescher, ne? Wie ein Mähdrescher. Oder wie eine Dreschmaschine. Du hast vorher gesagt, früher ist, was ist gemacht worden mit der Frucht, was er dann hingekommen ist? Getrescht war. Was ist denn das Dreschen? Das ist eine Dreschmaschine. Das ist auch so eine Maschine da, wie die da. Ja, ne, die ist noch größer gewesen wie die da. Ja. Die Gaben sind ingelegt worden und so. Und wenn die so ein Walz gewesen, mit Hocker dran und so. Und die hat die Kehre rausgeschlagen. Und dann ist Stroh runtergefallen und die Frucht ist neben dran rausgelaufen. Und dann ist der Rest in den Wonmil gekommen. Genau. Also das ist ja fast wie in der Schule, da muss man ja erstmal lernen, gell? Wie mit dem Klassenbild. Bertrand, du hast schon ein Klassenbild mitgebracht. Ja, schon eins da. Unser Klassenbild heute kommt von Kaluse. Welcher Jahrgang? 1930? Nein, nicht ganz. Da bin ich Klempel. Das Klassenbild ist ein Klempel jünger. Sag mal, du bist jetzt da drauf. Ich bin weiter drauf und ihr dürft mal raten, wo ich bin. Also sagen wir in der Mitte, oben, unten?
So rum mal ein bisschen, so rum mal ein bisschen. Hast du brune oder hast du helle Haare? Ziemlich hell. Ziemlich ich war hell. ganz blond früher. Ganz oben, ganz oberliche Blonde. Oh, da ist der Bertrand. Hey Martin, das ist wieder Johnny Halliday, hä? Ja, so, er hat Schon etwas der Ähnliches. Rabe, Ja. so gequillert. Da warst du noch jung und schön. Also, Claude. Er wird schon wieder blond. Ja, Er ja. wird schon wieder Wieder wiss, ja. Er wird wieder Silberblond. Silberblond. Hast du auch Haare gehabt früher, Claude? Ja. Oh je, ganz stiefe. Ganz stief. Ah, ja, die sind so stief, wenn der Coiffeur hat also rausgeschnitten. Und auf einmal sind sie rausgekommen. Oh, schön, der Glatz ist auch schön. Ja. Gut, nicht mehr zum Koffer gehen jetzt. Muss nicht mehr so Coiffeur gehen. Also, wenn wir wieder lachen, haben wir da noch jeden Monat den Melodiewitz. Ah, ja. Der Lülü von Ritterschingen wollte auf Peking gehen. Dann ist er an den Bahnhof gegangen von Klein Ritterschingen. Sagt er, ich würde gerne ein Ticket auf Peking. Dann sagt er, nee, das machen wir nicht da in Klein Ritterschingen. Da müssen wir auf Groß Ritterschingen gehen. Dann ist er auf Groß Ritterschingen an den Bahnhof gegangen. Und die gesagt, nee, das machen wir nicht, da müssen wir auf Sagemin gehen. Sind sie auf Sagemin gegangen. Und Sagemin hat gesagt, ja, Sagemin ist so klein, da müssen wir auf Metz gehen. Auf Metz gegangen, ich wollte gerne ein Ticket auf Peking. Ja, ist kein Problem. Und zu dem ein Ticket gehen, war der in Peking 3 Wochen, dann wieder heimgehen. Gell? Dann ist er an den Bahnhof gegangen von Peking. Sagt er, ich wollte gerne ein Ticket auf Ritterschingen. Sagt er, Klein Ritterschingen oder Groß Ritterschingen? 2 Kumpel treffen sich und man sagt ein, weißt du was, ich meine ganz meine Frau, die geht mir neben zur Nuss. Sagt er, was meinst du das? Wir haben jahrelang in Sagemin gewohnt. Gell? Und jetzt wohnen wir in Straßburg und wir haben immer noch denselben Faktor. Der Albert und Sherman sind vor kurzem geheiratet. Sagt Sherman, Albert, was würdest du gerne essen? Was ich jetzt gerne essen ist Brotwurst mit Püree, wie meine Mama gemacht hat. Sherman macht die Brotwurst, legt die Brotwurst, schneidet auf beide Seiten ein Stückel ab und schmeißt in die Pubel. Das macht der Brotwurst, der Albert gegessen und wie war es? Wunderbar, wie meine Mama es gemacht hat. Aber was hast du auf beide Seiten ein Stückel abgeschnitten und in die Pubel geschmissen? Sagt Sherman, meine Mama, die hat noch immer so gemacht. Weißt du was, wir gehen zu der Mama mal fragen, gell? Was? Mama, was hast du immer auf beide Seiten ein Stückel abgeschnitten? Ich weiß nicht, meine Mama hat auch noch immer so gemacht. Gell? Komm, wir gehen mal ins Altersheim, die Oma fragen. Dann sind sie so der Oma gekommen. Sagt, Oma, du hast doch immer auf beide Seiten der Brotwurst abgeschnitten und in die Puppe geschmissen. Aber was hast du das gemacht? Sagt die Oma, ja, sein Nummes, er hat noch die kleinen Brotpon. Sebastian, das ist. Jeden Monat haben wir da Jede da. Witze. Zweimal am Tag. Und das ist bei der Alain Gros. Ah, der Alain, der macht mich immer Tränen lachen. Was ist das? Die kleinen Immer noch die kleinen Pfanne. Und ich will nicht einmal die Verschwendung, der Wurstabschnitte hin und drüber. Und dann keiner weiß, wo es kommt, gell? Und dann nicht einmal von der Bello, weil das ist ja gar nicht gesund von der Hund, gell? Ja, der Alain. Tradition. Claude, die Postbote da, die Faktoren, die haben ja alles mitgemacht mit der Hinabfrier. Ja, da sind manche mal gewesen, was sind, ja. Aber der, der da mitgegangen ist auf Straßburg, das ist schon eine komische Geschichte. Aber der Chines da mit kleinen Ritterchen und Ritterchen, der war lustig, gell? Der war lustig, ja. Wir haben da noch extra den Claude eingeladen, weil wir haben ja noch einen Archivefilm. Und den kennst du, Claude, gell? Ah, ja. Unser Archivefilm. Da sind wir beim Simon Adrien, der ist Sattler. Und der schafft jetzt gerade da, er ist gerade am Nähen vom Halfter. Il est donc en train de faire quelques points sur les pièces d'armée. Wie lange schaffst du schon als Sattler? Ja, du weißt schon. Sicher, ich hab's gehört. In der dritten Generation. In der dritten Generation ist schon. Ja, und der letzte. Noch mehr ist nichts mehr.
dritte Opa war, Papa war. Und wir sind durch und jetzt bin ich noch. Donc ils sont celliers de père en fils depuis 3 générations. Ich war ganz Cellier und dann haben wir Cellier hat abgenommen und jetzt sind wir noch Polstor. Papischi. Un décès après lequel il va procéder à quelques petites réparations. Das ist der alte Stuhl, wo im schlechten Zustand ist. Da ist alles los, da wird gelimt und dann wird neu renoviert. Dann kommt neues Material drauf, das ist alles kaputt. Und mit derselben Nägel, oder die geht man wieder neu, dasselbe Draht, das noch passt zu drücken, die fliegt. Das ist alles am Stück. Donc M. Albrecht est en train d'expliquer qu'il s'agit là d'un travail de rénovation. Cette chaîne sera entièrement refaite. Also Claude, ich habe ja da in Haluse irgendwann mal angefangen, in welchen Jahren habe ich dann angefangen zu filmen? 1990, vor 30 Jahren, 31 Jahren. Gott sei haben wir das Dank. gemacht. Und dann sind wir es gefilmt und ihr wart da mit dem Auto unterwegs. Ja, da haben wir damals orange-gelbe Jannen gehabt und da haben wir kein Dach aufgemacht. Und dann bin ich gefahren und der Meiselberner, der hat mit der Kamera gefilmt durch die Straße und so. Wie sind ihr dann auf die Idee gekommen? Oh, das ist immer so nachts mal hinkommen, denken, man muss etwas machen für die Kirche. Wir haben wieder Geld reinkriegen für die Kirche und dann haben wir ein Foto gemacht gehabt und sag ich was Dorf. Und auf einmal, man kennt ja einen Film drehen mal was Dorf und so. Und ist gut, dass wir das gemacht haben. Und da ist richtig historisch, denn da sind viele Leute drauf, wo heute schon gar nicht mehr da sind. Ne? Ja, und wie du deine Filme, also die ganze Partie da gefilmt hast, da sind da erst drauf gekommen, dass da keiner irgendwie das kann zusammenschneiden und Musik drauf machen, gell? Nein, dann sind wir auf Saarbrücken gegangen. Oben lang sind wir auf Saarbrücken gegangen, zu einem, wo die Kamera verkauft und so. Und der hat einen Techniker gehabt, wo da richtig gut war da drin und so. Und dann haben wir das zusammengestellt. Ja, und dann, wie wir fertig gehabt dann haben wir das 2 Sorten gemacht. Die Französische und die Deutsche Sender, sagen wir uns. Die Tele sind nicht alle kompatibel gewesen. Ne? Da haben wir gedacht, oh je, das war ein Hufenerbe gewesen. Und haben ja dann die Kassette verkauft und so? Die haben wir verkauft im Dorfverbund. Ja. Wir haben zuerst Soiree gemacht gehabt, mal da im Saal, wo wir sie vorgeführt haben und so. Mit dem, der war der Deutsche da gewesen und hat das gemacht. Und dann haben wir sie verkauft im Dorfverbund und wir haben ein schönes Stück Geld eingebracht, sagen wir für die Kirche. Alles für die Kirche gewesen, für die Renovation von der Kirche. Gott sei Dank haben wir das gemacht. Ja. Bertrand, du weißt noch von dem Adrian, du hast da sogar einen Schulsack von dem? Genau, ja. Der hat damals noch die Schulsack, die Ronze gemacht, ganz aus Leder. Der existiert immer noch. Da war sogar noch ein Perzkopf, war da drauf gepresst, aufs Leder. Und die sind manche im Dorf, wo wahrscheinlich noch so Schulrenze haben. Also es ist eine wunderbare Ehre gewesen. Und ich will da sagen, es war ein richtig soziologischer Film, wo sie da gedreht haben. Weil es sind verschiedene Personen, die meisten sind gar nicht mehr da. Da war jemand, da war noch der Iseschmidt dabei, da war der Schmidt-Leo war dabei. Und also richtig soziologisch interessant. Und der Film, der müsste, also in der nächsten Zeit sei immer noch so Extrakte davon, weil das ist wunderbar von früher, also unglaublich. Kann man das auf Ihrem Seite von der Assoziation ausstellen von dem Film? Ja, der ist drauf. Der Tines Roller hat ihr Sandy in verschiedenen Stickel hat er gemacht und sagt, da kann man sein Stickel spazieren und sagt, was man will lohnen. Ja, der tut 4 Stunden. 4 Stunden? 4 Stunden tut der ganze Film. Ja. Das müssen wir uns mal ganz da, ja? Ah ja, das wäre das ja etwas. Ja, nun das auf Internet, Susanne. Auf Internet. Also an der Tele bist du ja schon Claude, auf jeden Fall. Martin, du hast da noch einen Witz mitgebracht von der Claude. Ein Witz, ja, vom Sebastian seiner Hund. Jesus, ja. Also der Sebastian trifft den Kevin, gell, und dann sagt er zum Kevin, oh, mein Hund, der wird alle Tage schäder. Oh, wieso, sagt der Kevin. Hör schon mal, wenn ich mal jetzt am Kaffeetisch schaue, und dann bringt mein Hund mir jede Mal die Zeitung, bevor die vom Haus liegt. Ah, sagt der Kevin, das ist gar nichts, mein Hund ist viel gescheiter. Wenn ich mal jetzt am Kaffeetisch schaue, bringt er mir ja auch die Zeitung, gell? Aber ich habe gar kein Abonnement.
Ah ja, das ist bestimmt im Nachbarkohl, gell? Ja. Wir haben ja da vorher von Nehmen geredet, vorhin. Und da gibt es ja noch andere Bello. Ne? Wir haben ja vorher gesagt, wir haben ja auch noch Monsfee daheim. Und wenn ich euch jetzt da sage, Didier, Hervé und Ronald, an wen denke ihr denn da? Susanne, bestimmt an der Schaukelpferd. An der Schaukelpferd. Und die haben uns heute ein schönes Lied mitgebracht. Und da geht es, glaube ich, auch um die Männer. Voilà un chant que vous allez pouvoir entonner avec nous, qui est d'ailleurs une leçon de platte. Nous utilisons des mots comme die Buchs, c'est le pantalon, Huskrit, c'est-à-dire c'est la croix, le dragon du foyer, voilà. Et puis il y a un refrain, on va faire ça ensemble. Das ist das Lied vom Ehemann, la chanson du pauvre mari. Gib mir mal den Ton an, du Angeber. Ich bin armer Ehemann, ein wenig zum Verzehren. Die Frau, die hat die Buchse an und ich muss Schuhe kehren. Und wechsel die Stiefel und sperre die Schuhe und wäre noch Gehau dazu. Oh je, rum, oh je, rum. Alors, j'explique un peu. Oh je, rum, en plate, ça veut dire quelque chose comme Oleg die Katz, Oleg Albert. En breton, c'est quelque chose comme Oh Yesesne. Et dans le sud de la Bretagne, ils disent Archbicharmlek, un truc comme ça. Voilà. Alors, vous pouvez faire avec nous, c'est facile, je vous le refais. Oh yeah, rum, oh yeah, rum. Oh yeah, rum, oh yeah, rum. C'est très bien. Deuxième strophe. Se kocht Kaffee und trinket Wein, morgens in aller Frie. Und du musst Wasser Zuckerin und ich kein Wurzelbrie. Und wenn ich sie nicht oder schlucke, will nach Hause mich mit dem Besen still. Oh je, oh je, Es hört sich an wie Frau Leichnam-Prozession. On se croirait à la fête Dieu. On dirait avec l'ambiance. Vous avez vu la décoration un peu, Et puis, der Herr Pastor, alors der Herr Kaplan, c'est ça, Herr Kaplan. Il est avec nous. Donc, on y est. Troisième strophe. Et vous avez, j'en parle après. Wie geht denn die Trittstrophe? Ich bin ja ganz verloren. Nachts, wenn ich in die Wirtschaft gehe, kurz Gesage laufen. Der Schlingel muss nach Hause gehen. Und du musst Wasser saufen. Und wenn ich dann noch an die Fenster stehe, mit dem trockenen Mund an der Wirtschaft sehe, oh je, oh je, C'est une chanson drôlement phallocrate. Quand on écoute ce qu'ils disent là-dedans, c'est pas très, comment on dit, politiquement correct. Non, mais c'est les femmes de Aachen qui nous ont chanté ça. Et là, on s'est marré parce qu'elles se bidonnaient en nous chantant. C'était en 82. So jung kommt man nicht mehr zusammen. 82. Elles se marraient. Mensch, der haben sie die Männer auf die Schippe geholt, tout en chantant ça. Aachen, c'est près de Sarreguemines. Au Französisch, wie sagen wir das au Französisch? Je connais pas le savoir. Non, Sarreguemines. Sarreguemines espagnol. Voilà. So, jetzt kommen wir auf die letzte Strophe. Ja. Drum, wenn aber da ihr Recht und Selbstkommando fehre, ich hab's verpasst, drum geht's mal schlecht, drum muss ich fein parieren. Mein Leben lang bin ich untertan, ich Stummkopf war von Anfang an. Oh je, oh je, Applaus fürs Publikum. Bravo. Also haben wir alle mitgesungen und uns sehr geehrt haben. Also wir haben ja da 3 Männer am Tisch, wir tun sie ja doch ein bisschen, gell? Aber nur ein bisschen. Aber wir haben heute jetzt kein Wurzelbrie, ja? Wir haben Kaffee, wir haben auch Kuchen heute, unser Käse haben extra Käse. Und du kannst schon zeigen, Herbert. Sogar zeigen, ja, das ist nicht schön.
der Anfang von der Sendung. Da ist ein Estro für Susi. Ja, das war ich. Aber ich stelle Bröderlich so gerne mit dem Bello. Er kriegt auch noch ein Stück. Bertrand darf schon schneiden. Ja, darf schneiden. Und wir sehen uns jetzt noch einmal im Oktober. Also wenn euch die Sendung gefällt, darf ihr es sagen. Wir haben jetzt den Bertrand seine großen Hände auf dem Bild gehabt. Gell? Schnitt schön riecht, in der Mitte durch Bröderlich wird geteilt. Hat er. Ich will ein Riemchen haben, gell? Ein Riemchen. Nur ein Riemchen. Macht ihr schon ein großes Stück? Ja, der Hund kann keinen kriegen, gell? Das ist nicht gut für den Hund. Nee, für den Hund nicht. Der Cola hat uns gesagt. Ja, kein Knochen und kein nix. Also wie gesagt, wenn ihr will in die Sendung kommen, melde euch. An der Tele sagen sie euch noch das nächste Mal sind. Wir wissen es selbst noch nicht, gell? Das ist eine Überraschung. Wir freuen uns auf jeden Fall, dass eine alte Wahrheit am Radio. Bravo an unser Publikum. Ja, merci. Für Ihre Unterstützung. Merci, Claude, dass du heute gekommen bist. Und bis nächstes Mal, gell? Ich weiß nicht, ob der Chef jetzt dann schon den Jingle lanciert. Also der Francis ist schon in allem schuld, gell? Er kriegt aber trotzdem noch ein Stück Kuchen. Er kriegt noch ein Stück Kuchen. Hat er verdient. So, und Kaffee haben wir auch noch.